mallon kai dexia cadidemi, che autan, che psychan, kai auton, che glottan, che soma, che ergasian, che ergasteria, kai technan cadidemi pasan, teoxenon cadidemi, che auton, che psychan, kai taikeinu panta. Es ist etwas Menschliches. Der fiese Nachbar, der schleimige Nebenbuhler, der schmierige Konkurrent, der käufliche Zeuge, der gedobte Athlet. Wie geht man mit solchen Typen um? Der antike Mensch hatte dafür eine allgemein anerkannte Möglichkeit, die uns heute nicht mehr zur Verfügung steht. Eine Fluchtafel. Ein Stück Blei, beschriftet, gefaltet und mit einem Nagel durchbohrt. Mitunter wurden die Tafeln sogar mit Hilfe eines professionellen Magiers hergestellt, bevor man sie in die Nähe der Person versteckte, der man schaden wollte. Der soeben gehörte griechische Text entstammt solch einer Tafel. Gefunden und gekauft wurde sie 1894 im Athener Antikenhandel von dem Religionswissenschaftler Richard Wünsch, zusammen mit weiteren 107 Bleitäfelchen. Blei ist ein hochproblematisches Material und die flüchtig eingekratzten, nur 3 Millimeter großen Buchstaben, unter denen sich noch Spuren einer früheren Inschrift befinden, waren auch nicht gerade einladend. Jahre verwandte Wünsch auf die Restaurierung und Entzifferung seiner Sammlung, die er schließlich 1897 an die Berliner Antikensammlung verkaufte. Dort liegt bis heute ein Großteil seiner Täfelchen. Sie hörten Altgriechisch. Mit Griechisch sind wir in einer komfortablen Situation. Es gab nie einen Sprachabbruch, sondern seit 3 Jahrtausenden wird kontinuierlich Griechisch gesprochen und seit 2800 Jahren auch geschrieben. Und das Griechische ist eine Alphabetschrift. Die Vokale wurden mitgeschrieben. Eine grundsätzliche Übereinstimmung zwischen Graphem und Phonem, also der Schreibung und der Lautung eines Buchstabens, ist daher für die Entstehungszeit der Schrift sicher anzunehmen. Es gibt ferner charakteristische und wiederkehrende Schreibfehler aus der Antike, die uns Hinweise auf die Aussprache geben. Wir haben lautmalende Worte, wie zum Beispiel Tierlaute, wo wir Schreibung und Aussprache in Relation setzen können. Es gibt Untersuchungen antiker und byzantinischer Grammatiker zur Aussprache. Es finden sich Lehnworte, etwa aus dem Latein, in griechischer Schreibung. Ebenso Slang- und Dialektworte, lautmalerisch eingesetzt, um den Gegenüber niederzumachen. Und es gibt digraphische Inschriften. Griechisch in zyprischer Silbenschrift, Latein mit griechischen Buchstaben, sprich 2 verschiedene Schriftsysteme für die gleiche Sprache. Wie eben gehört, mag es tatsächlich geklungen haben, allerdings wohl etwas weniger hochsprachlich. Denn die Fluchtafeln zeigen in einmaliger Weise die Stimme des einfachen Volks. Grammatik und Orthographie bedenklich, Syntax, so wie man spricht, Wortwahl sehr direkt und merkwürdige magische Silbenfolgen mit feinen, aber offenbar wichtigen Varianten und Reihungen wie Iao Jakubia, Io Erbet, Bolko Seth, Papatnax, Hapomps Sesero und so endlos weiter. Fluchtafeln sind Zufallsfunde. Als sehr privates und geheimnisvolles Medium wurden sie bewusst an den verschiedensten und unmöglichsten Orten vergraben. Und da Blei wenig widerstandsfähig ist, finden wir oft nur bis zur Unkenntlichkeit korrodierte Metallklumpen, denen erst eine aufwendige Restaurierung einen Text wieder abgewinnen kann. Nur wenige Quellen erlauben uns einen Blick in einfache Lebenswelten. Die antike Literatur hat sich dafür nicht interessiert, die offiziellen Urkunden schweigen sich aus. Und der einem klassischen Bildungsideal verpflichtete moderne Humanismus hat populäres Schrifttum, das nicht zum Vorbild dienen konnte, gern ignoriert. Es heißt, dass die ersten Ausgräber, die solche Fluchtafeln fanden, sie in Panik wieder vergraben hätten. Erst die hauptsächlich von den Akademien getragene wissenschaftlichen Editionen von Inschriften haben auch diese Fluchtafeln quellenkritisch aufgenommen. Und in der Tat
wendet sich neuere Forschung verstärkt diesen Quellen zu, eben weil sie in vielfacher Hinsicht einzigartig sind. Religionshistorische und Genderfragen sind hierbei ebenso von Interesse wie Strategien der Konfliktbewältigung. Die heimlich platzierte Fluchtafel ist ja in gewissem Sinne ein Vorläufer der Mediation, indem sie an die Stelle von Selbstjustiz und privater Gewalt tritt. Die Sammlung der antiken griechischen Inschriften ist mit Gründungsdatum 1815 das älteste wissenschaftliche Unternehmen aller deutschen und europäischen Akademien, betreut heute von der Berlin-Brandenburgischen Akademie der Wissenschaften. Der lang erwartete Band mit den knapp 550 Fluchttafeln aus Athen, darunter fast 50 bislang unveröffentlichte Texte, wird Ende 2021 erscheinen und zugleich im Internet Übersetzungen in mehrere moderne Sprachen.